Da, wir haben einen Aufstieg, jawohl. Und wir sollten am besten in Gesundheit investieren. Schleichen 57. Haben wir da alles? Moment, da sind wir. Die Heimtücke. Sechsfacher Schaden. Die passende Garnitur. Da, wir brauchen allerdings Stufe 50, oh Gott, das hab ich noch nicht. Oh, die da. Mehr Schaden brauch ich. Für meinen Geschmack teile ich ein bissel zu wenig aus. Eine Gruppe Banditen. Die Aufgabe? Die haben wir nicht. Und diesen depperten Turm find ich auch nicht. Wo soll der sein? Nach Adam und Riese, genau vor meiner Nosen. Aber ich find ihn nicht. Oh Gott, da drunter. Wie schaut's denn aus, komm ich durch? Moment, ich markier den Sniper. Da drunten tigert einer rum. Der hat nicht gesessen. Der bescheuert. Der betrügt mich. Am laufenden Band. Die Damen, die Herren, ich komme. Ganz heimlich über die Felswand. Fällt bestimmt nicht auf. Ja, sag ich mal. Faceplant. Nach Art des Hauses. Du, sag mal, umgekehrt. Kannst du das auch? Nicht, gell? Die Bruchturmschanze, aha, da is. Erstaunlicherweise. Abgeschworene. Ja, da war doch. Wo ist der hingekommen? Was? Utgerd, bereit. Dornenherz. Die schlechte Laune. Oh Gott. Ja gut, ausgeknockt. Nedrische Prinz, den kan ich schon. Wenn er mag. Scheiße. Ja, ich mag behaupten, den sin mer net gewachsen. Überhaupt net. Weiß ich net. Hat die maßlos überpowered oder bin ich grad zu blöd zum Spielen? Aus eurem Fell machen wir einen schönen Teppich, Kätzchen. So, die hat's zerlegt. Wo sucht dann? Ich schau mal nur nicht, wenn das da besser. Auf der anderen Seite war's ein Reinfall. Diesmal kann der zweite Reinfall werden. Wobei. Was? Das hat doch gehört, du blöde Kuh. Jetzt gehört ihr mir. Scheiße. Warte mal. Trotz meinen Schleichkünsten. Ist da jemand? Ist da jemand? Gut gehört, Freunde. So is. Die rappt schon. Baby, halt drauf. Ich brot schon her. Und der schluckt's. Alter. So, da drin such ich. Was such ich eigentlich? Ich weiß gar nicht. Der Anführer, natürlich. So, ja. Die Abgeschworenen. Ich mein, die sind musikalisch. Eine Tomatensuppe. Die von Maggi, da mag ich's nicht. Ich wusste es. Wer? Gebt auf, solange ihr noch könnt. Das ist eine Falle, kann ich sein? Schon geht's, schön. Pass auf, sie dran durch, oder? In Deckung. So, mir fehlt grad noch der Anführer. Der Rabauke. Da mach ich wieder fort. Aber ich mag behaupten, der stellt als harte Nuss aus. Wie in den meisten Fällen. Frau Späherin, kennen Sie mir helfen do? Die Prügel gibt's arummert. Und zwar frei Haus. Babe, halt dich bereit. Das habe ich mir wohl bloß eingebildet. Wo sucht er denn? Geht doch bestimmt do rundum, oder? Hey, do is das Rindviech. Die nogelt die an die Wand. Oder nit? Bei meinen Schießkünsten. Bin ich bescheuert, oder wie? Was? Ich glaub, ich hab einen defekten Bogen oder so. Der schießt nimmer gescheit. Was war das? Der Pfeil war's. Die Abgeschworenen nehmen sich zurück, wenn ihnen gehört. Da is immer, ja, diese Furien. Erst ihr. Dann. So, das waren die Damen der Abgeschworenen. Vorbei, die Vögel. Hey, aber hallo. Da sind wir schon mal richtig. Starkes Gift. Oh ja. Der Spiegel. Ja gut, mit dem Spiegel kann er den Arsch wischen. Schundblatt. So, was liegt noch drin? Achso, Schaufel. Zum Schaufeln sind wir nicht gekommen. So, da ist eine Falle. Eine gemeingefährliche. Babe, nicht durchlatschen. Warte mal. Mann, gibt da was. Und der andere dürfte, wo war denn der? Da drüben ist er, oder? Auf der anderen Seite. Oder ist er da unten? Also, mir glaubt das. Da finster. Eine Laute. Hey, du hier. Die Schnapskammer. Noch etwas Ausdauer. Ja gut, mehr kriegen mer nix. So spendabel sin se widder net, gell? Ich hab geschwunnen.